So, ja, das ist alle was, ne? Hier im Ruhrpott. Spiele machen. Rafft's. Schönen guten Tag, wir sind Pitted Studio, Jenny und Björn. Hallo. Und wir machen Computerspiel über den Ruhrpott. Oder was? Auch. Ja. Ja, how to do, wie heißt die Sendung? Pit Stories. Pit Stories. Ja, Pit, was ist denn Pit überhaupt? Das ist so ein Schacht. Das ist ein Schacht, ne? Genau. Kommst ins Fegefeuer unten drinnen rein, da. Ja. Wir haben uns irgendwie gedacht, das ist eine coole Idee, ne? Ja. So ein Pithead. Ja. Das ist irgendwie gleich mehreres für uns. Ja, Pithead ist der Schachteingang. genau. Oder Ja. Ausgang. Ja. Ja, Oder- wie man es nimmt. Ja. Ja, wie kommen wir auf die Idee? Wir wohnen hier. Wir sind Bochumer. Wir wohnen in Bochum, weil woanders ist auch scheiße. Sagt man so. Sagt man so hier im Pott, ne? Ja. So. Ja. Und warum machen wir das jetzt ins Spiel? Also eigentlich hatten wir ja schon immer so einen Bezug dazu. Ne? Also wir wohnen hier quasi fußläufig zu mehreren alten Zechengeländen. Mittlerweile wird hier ja nicht mehr aktiv Kohle gefördert, sondern die meisten Gelände sind stillgelegt und oder werden für andere Dinge benutzt. Es gibt einige Industrie-Kulturmuseen, es gibt einige Freizeit-Zechengelände und ja, vieles, was das Ruhrgebiet hier zu bieten hat. Und das ist eigentlich teilweise überwuchert, es ist alt, es ist Fallout und es ist total schön. Ja. Also kulissenmäßig vorlaut, ne? Genau, Ist klar. wir lieben das, dass das alles so... Kaputt ist. So, die Leute auch, ja. Ja, was? Ja, aber es ist auch irgendwie, das Ja. hat so seinen eigenen Charme. Das ist Ja. wirklich schön, wenn man sich das mal so anguckt. Das ist so alt und so, was weiß ich, wenn das so mit Ranken überwuchert ist. Das Und mit so. dem Alt kannst du auch weglassen, ne? Ja. Ne, hast ja recht. Stimmt. Ja, und das also- ist das eine. Also Industriekultur ist unser Ding. Deswegen machen wir ja auch zum Beispiel auf Social Media irgendwie immer so die Zeche des Monats. Da stellen wir euch ganz viele Sachen vor. Könnt ihr gerne mal reinschauen. Aber darüber hinaus, ja, es ist auch so, dass das Ruhrgebiet nicht nur optisch, sondern auch vom Flair und von der Lebensart etwas ist, was uns sehr entgegenkommt. Ja, du kriegst die Pulle Schlucker an der Bude, ne? So ist Ja, das. Buden gibt's hier noch ganz viele Ja. und die Leute, die sind auch so sehr direkt, also man duzt sich hier sehr schnell Was? und man sagt, was man denkt und diese Sachen, das ist etwas, das leben wir sehr gerne und deswegen fließt es ein Stück weit automatisch in die Spiele ein, die wir machen, weil das so aus einem rauskommt. Ja, die Redensart vielleicht nicht so, weil wir da auch nicht tatsächlich Akzente einbauen. Das vielleicht nicht, aber die Art und Weise, wie direkt die Figuren sprechen, war doch schon immer sehr. Das haben wir eigentlich immer schon getan. Ne, das kann man irgendwie gar nicht so richtig rausnehmen. Also wir haben zum Beispiel nie High Fantasy gemacht oder sowas. Ne? Ja. Was völlig anderes wäre, sondern eher so wie die wie die Leute hier im Ruhrpott halt auch so sind. Und wir haben gedacht, das machen wir mit dem neuen Spiel auch, weil das hier ist für uns jetzt Wenn Heimat. schon hochtrabend dann sowas mich dünkt, der Magier hat einen Furz gelassen oder sowas, ja, um dann das zu verkackeiern, ja. Das haben wir dann schon mal gemacht, aber eigentlich, Nicht ernst gemeint. nee, nicht ernst gemeint, so, ne. Also Nee. dieses hochtrabende, was oft die feinen Herrschaften so, ne, am Hofe des Königs, den Gedöns da im Palast sprechen. Dieses High Fantasy haben wir eigentlich nicht gemacht. War eigentlich sehr, sehr, sehr Bot- und Malocher-mäßig, ne, was Ja. wir so gesprochen haben und auch geschrieben haben. Und das kam auch immer gut an. Also das kam so aus uns raus und das fanden Leute auch ganz gut. Ne? Dann sind wir da irgendwie bei geblieben, bei so einer Art zu sprechen oder halt Dialoge zu schreiben. Und so, ne? Die raue Art, tatsächlich irgendwie auch die Charaktere zu zeichnen. Ne? Mhm. Das lag uns dann ziemlich gut, weil wir selber dem sehr nah sind, so zu sprechen und so miteinander zu kommunizieren. Und deswegen machen wir sowas. Ja. Genau, Ja. also im Thema haben wir uns auch so überlegt, wäre es total schön, wenn wir das Thema Zeche bzw. Mine auch mit ins Spiel reinbringen. Darum
haben wir uns als Ort des Geschehens eine Minenschacht ausgedacht, in dem das Spiel beginnt. Und da gibt es natürlich auch sehr viele Bezüge zum Ruhrgebiet, ne? Loren und unsere Währung zum Beispiel, wenn man im Spiel was sammelt, also nicht liegen lassen, ist Kohle. Kohle ist wertvoll. Ja. Kohle ist schwarzes Gold. Ja. Ja, für die es noch nicht wussten. Insofern immer schön mitnehmen, dann kann man später sich davon auch was Schönes kaufen. Ja. Und es gibt viele Stellen, in denen wir das Ruhrgebiet einfließen lassen. Es gibt zum Beispiel auch viele Fördertürme hier in der Nähe. Da haben wir mit den entsprechenden Menschen gesprochen, die wir zum Beispiel auch ein bisschen ins Spiel einbauen möchten. Da werdet ihr das ein oder andere mal wiederfinden. Oder auch so kleine Geschichten aus unserer Heimat, dem Ruhrgebiet, die ihr dann im Spiel finden könnt und Bezüge findet. Das finden wir schön und ist uns sehr nahe und und wir hoffen, das gefällt euch auch. Ja, gibt ja gar keine aktiven Gruben mehr und hier Schächte. Ist alles stillgelegt. Ist alles stillgelegt, da gibt's nichts mehr. Das sind alles Museen, bestenfalls, ne? Oder Denkmäler, ne? Ja. Ja, die ganze Kohle damals aus dem Ruhrgebiet, es gibt mehrere spannende Geschichten aus dem Ruhrgebiet, ja, man muss sich das vorstellen. Die hat damals das Ruhrgebiet halt, oben gehalten, sagen wir mal, weil die dadurch sehr viel Geld gemacht haben, durch die Energie und die Kohle und alles, was da gefördert wurde. Und das war so viel vertreten hier überall. Also wir haben so das halbe Ruhrgebiet ist irgendwie untergraben, ist das komplette Ruhrgebiet auch abgesenkt. Ja, es gibt so Dokumentationen darüber zum Beispiel. Da kann man sehen, wie viel wir eigentlich abgesenkt sind. Und jetzt gibt es auch zum Beispiel Pumpen, die laufen, die permanent das Wasser abpumpen, damit es das Ruhrgebiet nicht überschwemmen würde. Würde man diese Pumpen abstellen, dann wären wir im Ruhrgebiet irgendwie komplett überschwemmt. Ja. Tja. Spannende Sachen, kann man alles nachlesen. Und wir beschäftigen uns viel mit dem Ruhrgebiet hier. Zechen finden wir gut. Yep. Schacht finden wir gut. Ja. Und deswegen haben wir uns entschieden, die neue Firma Pitet zu nennen. Aber Pitet ist auch mehr als nur das Ruhrgebiet für uns, weil Pitet war für uns auch so ein bisschen symbolisch für sich wieder rausbuddeln aus dem Loch oder wieder aufstehen aus einer schwierigen Situation. Und deswegen ist Pitet aus dem Dungeon, ja. Genau, der Schachtausgang irgendwie symbolisch für irgendwas Cooles. Ja. Und darum haben wir immer gesagt, irgendwie, naja gut, man muss sich vielleicht einfach mal was trauen. Wir sagen dazu immer gerne, also du vor allen Dingen, den Mutigen gehört die Welt. Wer, ich jetzt, oder ja, was? Doch, weil wenn man nichts macht, dann macht man auch nichts falsch, ja. Also wenn man sich nicht mal was traut, dann entsteht auch nichts. Und wenn man sich nicht bewegt, dann passiert auch nichts. Und darum muss man vielleicht einfach mal was ausprobieren oder mal was wagen oder mal was machen, damit man überhaupt irgendwie was schaffen kann. Ja, klar kann man dann auch scheitern, aber wenn man es gar nicht erst versucht hat, dann ist es ja schon Käse, ne? Ja, also bei dem Ding, was wir jetzt bauen, ne, den Dungeon Crawler, ist es auf jeden Fall so ein Sinnbild, ein Stück weit, ne? Und das kommt uns auch sehr gelegen, weil es genau passt zu dem, was wir eigentlich machen wollten. Ja. Na? Also sowas in der Art spukte immer bei uns im Kopf rum, mal zu machen, so eine Verbindung zwischen Adventure und einem Spiel im Schacht da unten, ne? Dass das jetzt gut gepasst hat, zusammenpasst. Und das war irgendwie ziemlich schnell da, die Idee. Ne? Also ich glaube, innerhalb von einer Woche, als wir uns da ernsthaft mit auseinandergesetzt haben, standen die ganzen Dinge schon. Ja. Und das war ziemlich einfach für uns. Das kam uns so entgegen. Ne? Ja. Vor allem, weil wir dann auch hier die ganzen Orte ständig besuchen. Ne? Mal jetzt mal so eine Zeche Bonifatius, wo wir öfter sind, haben wir euch auch mal so ein bisschen gezeigt, das Ruhrgebiet in den Social-Media-Kanälen. Zeigen wir ja öfter mal solche Gruben oder halt Fördertürme oder Zechen halt, ne? Die hier gang und gäbe sind. Hier sind diese Locations meistens Orte für Veranstaltungen, Konzerte, Museen, irgendwelche, weiß ich nicht, Zeltfeste, ja,
Kinderfeste sind hier, manchmal auch sowas wie Karneval findet hier statt. Konzerte sind meistens. Hier gibt's eine, sogar wo ein Escape Room eingebaut wurde, ne? Und diverse Sachen, die man, sag ich mal, der künstlerischen Ecke zuordnet, ne? Und der Events, ne? Und die Disco, in die ich gehe, die nennt sich Eisenlager, einfach aus dem Grunde, weil dort damals, ne, die Klamotten gelagert wurden, so, ne? Die Gerätschaften und das ganze Zeug da und so. Und das begegnet uns hier ständig. Ja. Ne? Und steckt so in uns drin und das ist cool. Gehen wir denn auch mal raus aus dem Ruhrgebiet oder sind wir nur hier unterwegs? Oh, wir sind oft auch woanders. Ja. Aber wir kommen auch tatsächlich gerne dann wieder zurück. Ja. Ja, also es gibt auch viele Leute, die sagen, boah, ist das hässlich hier. Ja, und das stimmt auch. Es ist auch hässlich, Was? aber es ist auch gleichzeitig total schön. Es ist beides. Ja, das Ruhrgebiet hat halt unglaublich viel Kultur, wie Ja. du sagst. Ja. Und es gibt hier diese ganze Ruhrstadt, wenn man mal so will, irgendwie die ganzen Ruhrgebietsstädte, die gehen ja so ineinander über und da ist immer irgendwas los. Jedes Wochenende ist irgendwo irgendwas los und man muss sich hier überhaupt nicht langweilen. Es gibt hier für jeden irgendwelche Anlaufstellen und das ist natürlich total angenehm, dann hier zu leben, weil man sich aussuchen kann, was man damit machen möchte. Ja. Darum leben wir hier total gern. Ja. Ja, Urlaub machen wir auch mal, ne? Urlaub machen wir auch mal. Auch mal von uns selbst oder so, aber wir sind auch immer froh, wenn wir wieder hier sind. Ich bin auch viel auf Messen unterwegs, ne? Ja. Und auch ab und zu sind wir im Ausland unterwegs. Ja. Aber ja, das ist so, man geht gerne weg und dann kommt man gerne wieder zurück. Ja. Hast du eine Community-Frage, sag mal? Ja, klar. Jetzt muss man gucken, was steht denn hier? Muss gucken auch. Genau. Die Frage ist, in welche Sprachen möchtet ihr das Spiel lokalisieren? Ja, also erstmal schreiben wir es Deutsch, weil wir Native Speaker Deutsche sind. Ja. Und das haben wir eigentlich immer schon gemacht, Ja. von Anfang an, seit wir Computerspiele machen. Mhm. Und dann Englisch ist klar, weil Englisch ist sehr verbreitet. Und die anderen Sprachen müssen wir dann gucken. Ne? Genau, also wir planen noch weitere Sprachen mit ein, wenn die Texte geschrieben sind. Und dann müssen wir gucken. Es gibt immer so Pakete, die man dann so buchen kann. Also dann werden wir gucken, wie viele Wörter haben wir denn tatsächlich geschrieben am Ende. Und daran orientiert sich dann der Preis. Ja, was das kostet, wie viele Sprachen man noch dazu nimmt. Ne? Am liebsten möchten wir so viele Sprachen wie möglich, aber man muss auch gucken, ab wann rentiert es sich nicht mehr. Und deswegen würden wir versuchen, halt die gängigsten und üblichsten Sprachen, die ihr da draußen auch sprecht, neben Englisch noch dazu nehmen und gucken, was davon ist noch bezahlbar. Ja. Werden wir aber sagen, sobald wir uns entschieden haben. Also das dauert halt alles noch ein bisschen, weil man muss es erstmal fertig machen. Kommt doch ein bisschen drauf an, auf die Resonanz. Ne? Genau, Ja. also wenn viele Leute von einer bestimmten Sprache nachfragen, dann lohnt sich diese Sprache. Ne? Also wir haben zum Beispiel super viele Menschen aus Polen, die sich total für unsere Sachen interessieren. Ja. Dann würde es sich wahrscheinlich auch einfach lohnen, das Spiel auf Polnisch zu übersetzen. Ja. Ja? Vielen Dank dafür. Und das machen wir mit den anderen Sprachen aber auch. Also wenn wir jetzt sehen, aha, da ist Nachfrage da interessieren sich Leute, viele Leute aus dem Land, bla bla bla, haben, was weiß ich, auf die Wishlist geklickt oder so, dann sehen wir das ja. Und dann können wir halt potenziell auch noch darauf reagieren oder so. Das ist dann immer so eine Frage. Ne? Was kostet's? Wie schnell ist es gemacht? Und lohnt sich das? Kaufen denn Leute dann überhaupt dort das Spiel? Ja. Ja, vielen Dank für eure Interesse und eure Aufmerksamkeit. Und wir sehen uns nächste Woche wieder hier, wenn es heißt Bitte Studio TV. Genau. Macht's gut. Ja. Tschüss. Tschüss. Ja, das ist alle was, ne? Mhm. Ja.